Hallo ihr Lieben, willkommen zu einem Video der ungewöhnlichen Art, quasi ein Technikvideo. Ich war gebeten worden, mal einmal zu zeigen, wie man eine Schneidemaschine ölt, die anfängt zu quietschen. So quietscht sie nicht, aber in dem Moment, wenn ich schneide und je dicker das Papier, dann fängt sie halt an zu quietschen. Ist ja klar, dass sie das jetzt nicht tut, ne? Wir nehmen mal dickeres Papier. Dann haben wir den Effekt vielleicht eher. Nö, ist klar. Quietscht jetzt nicht. Ach Mensch, ihr Lieben. So war das ja hier nicht geplant. Dass der jetzt hier seinen Job perfekt macht. Dann kann ich euch ja... jetzt hat man schon ein bisschen was gehört. Jetzt hörte man das Quietschen. Ne? Also je dicker, desto mehr höre ich das Quietschen. Und je schneller ich arbeite, desto mehr quietsche. Ist klar, dass es jetzt nur wenig quietscht. Aber ich denke, es reicht, um euch damit ein bisschen was zu zeigen. Und zwar habe ich letztes Mal, ich habe mich nämlich auch lange nicht getraut, meine Schneidemaschine zu ölen, weil ich Sorge hatte, dass hinterher dann mein Papier ölig ist. Und ich habe halt erstmal versucht herauszufinden, was denn bitte schön quietscht. Und und habe dann irgendwann gedacht, das wird einfach hier die Kombination von der Schneidekante und dem Schneidemesser sein. Dann haben wir halt hier noch diese Spirale und es gibt dieses Universal Silikonöl. Das meins ist jetzt farbgeruchlos, ein unentbehrlicher Helfer für Haushalt, Auto und Hobby. Ich glaube, ich habe meins mal irgendwann Aktionsware Aldi, Lidl, was auch immer gekauft. Ich schaue mal gerade, ob es irgendwie da drauf steht. Nein, es steht jetzt nicht irgendwie drauf hergestellt für. Das bekommt ihr in jedem beliebigen Baumarkt und eben zu Aktionszeiten auch in anderen Märkten. So, und wenn ihr dieses Öl nutzt, das kann man auch sehr gut für, wenn der Schlüssel nicht mehr ordentlich sich im Schloss dreht und so weiter. Dafür ist dieses Öl gedacht. Ich wollte euch übrigens einmal vorstellen, weil ich immer wieder gefragt werde, mit welcher Schneidemaschine ich arbeite. Ich habe also die Dahle 507, das hier ist die Artikelnummer. Und ihr seht, meins ist eine alte Maschine. Die neue Maschine ist moderner und hat ja auch einen Auffangbehälter. Die habe ich auch. Die habe ich in meiner Workshop-Kiste. Die ist ein bisschen größer, aber auch ein bisschen... Ich habe sie leicht in Erinnerung. Ich habe so lange keine Workshops gemacht, dass ich es noch nicht mal ganz sicher weiß. Aber ich behaupte es jetzt einfach mal. Und dieser Aufkleber ist dafür da, dass ich weiß, das ist meine Heimatmaschine. Weil auch diese Maschine habe ich sogar ein zweites Mal, je nachdem wie groß meine Workshops sind. Dann biete ich verschiedene Schneidemaschinen an. Und dieses Silikonöl, das hat auch so eine Spritzhilfe, ein Röhrchen, mit dem ich punktgenau das Ganze aufbringen kann. Und dann kann ich hier einfach an die vermuteten Stellen das aufbringen. Und dann sollte ich es aber auch noch bewegen, um es zu verteilen. So, rein theoretisch könnte sogar das hier oben quietschen, also sprich das Hin- und Herbewegen auf dieser Schiene. Auch das könnte natürlich zu Geräuschen führen, sodass, wenn ich hier einmal alles einsprühe, und ihr seht, mehr braucht man auch gar nicht, wirklich nur ein paar Tropfen, dann ist das auf einmal auch wieder sehr, sehr leichtgängig. Und passt mal auf, jetzt nehmen wir sogar noch eine Schicht Papier dazu. Wir hatten eben diese Schicht, nehmen jetzt noch eine Schicht dazu. Und dann werdet ihr erstens gut sehen, dass es keine Ölflecken gibt. Ne? Es sieht hier zwar so aus, als ob hier feucht ist. Und ihr habt auch gesehen, wo ich überall Öl hingespritzt habe. Und ihr seht auch, ich arbeite jetzt in einem durch weiter und es gibt keine Geräusche. Und ich zeige euch auch gleich, dass es keine Ölspuren gibt. Keine Geräusche. Also ist der Knaller. Und wir gucken uns die Papiere an. Und auch egal, welche Papiere wir uns angucken, wir haben nirgendwo eine Ölspur. Auch nicht auf den Blättern, und ich muss noch nicht einmal irgendwie abwarten nach dem Motto, ja, das muss dann sich aber erst eintrocknen, verflüchtigen. Also ich habe jetzt hier keinen Trick drin, ich habe nicht zwischendurch auf Stopp gedrückt oder sonst irgendwas, sondern das ist wirklich einmal hintereinander weggearbeitet. Das Zaubermittel ist also einfach ein Universal Silikonöl,
sparsam aufgebracht, wobei ich glaube noch nicht einmal, selbst wenn ihr nicht sparsam wärt, würdet ihr auch nichts verkehrt machen. Dann wäre es halt vielleicht tatsächlich noch feucht. Dann müsstet ihr einen Augenblick warten. Das wäre vielleicht eine Möglichkeit. Ich würde aber erstmal sparsam damit umgehen. Wenn es noch quietscht, könnt ihr immer noch nachfüllen. Wichtig ist, dass ihr es bewegt. Das ist auch, wenn ihr beim Schlüssel da irgendwas macht. Ihr müsst es bewegen, damit es sich halt überall hin verteilt. Aber ihr habt dann so schon direkt gemerkt, oder ich merke es halt direkt, dass es auch leichtgängiger ist. Und wenn es jetzt noch quietschen würde, dann könnte ich hier noch mal ein bisschen Öl hinspritzen. Aber es hat bei mir jetzt schon gereicht. Es hat ja auch erst wieder nur wenig gequietscht. Und in den Videos wird sich jetzt zeigen, ob es gereicht hat oder ob ich es dann nochmal hervorkramen muss. Ja, so, jetzt gibt es noch ein PS der anderen Art. Das Video mit dem Schneidemaschine-Ölen, das habe ich direkt hinter das andere hinterher gedreht. Aber ich komme momentan zeitlich überhaupt nicht klar. Das tut mir auch total leid. Also momentan schaffe ich es auch nicht, meine Kommentare zu beantworten. Ich habe jeden einzelnen gelesen und ja auch freigegeben und freue mich wahnsinnig über jeden Kommentar. Und ich werde auch noch alle beantworten. Aber ich schaffe es momentan nicht so ganz. Ich hoffe, ab nächste Woche wird das Ganze ein bisschen entspannter und besser. Momentan, ja, ihr kennt das bestimmt. Es gibt Phasen im Leben, da ist einfach alles kraft- und zeitraubend und man schafft einfach die Dinge nicht so, wie man sie schaffen möchte. So, wir haben ja eben diese Streifen produziert, ob wir wollten oder nicht. Das war halt entstanden, weil ich ja die Schneidemaschine probiert habe und euch zeigen wollte. Und jetzt habe ich hier noch aus meinen anderen Streifen noch hier diese Anthrazitgrauen vom Teddy-Block und diese dunkelblauen von den Papieren von Memories for You rausgesucht und dachte mir, ich bastel jetzt aus diesen Streifen direkt mal eine Karte mit euch. Und das hier war ja vom Schulheft, habt ihr ja gesehen, ne? Das war ja hier alles gerade im Video. Für euch ist es gerade, für mich ist es schon was länger her. Deswegen versuche ich gerade quasi den Anschluss zu finden. Schließlich hatte ich mich beim Video schon von euch verabschiedet und jetzt kommt doch noch was. Ah, ja, und das, was ihr braucht, ist gegebenenfalls weitere Streifen. Wir prüfen jetzt gleich mal, wie weit wir hier mitkommen. Und ihr solltet eine passende Karte dazu haben. Ich hatte mich halt gefragt, ob ich einen grünen Untergrund nehme. Ich glaube, ich nehme sogar die hier. Die grünen passen eigentlich gar nicht so toll zueinander, aber wir arbeiten da jetzt einfach mit. Und dann habe ich noch nicht so recht gewusst, ob ich gleich eine weiße Mattung, eine dunkle Mattung oder gar keine Mattung mache. Das werden wir spontan entscheiden. So, das heißt, ich werde mir dieses Papier jetzt verhältnismäßig klein zuschneiden. Ich mache das jetzt mal auf, ich überlege gerade, normalerweise mache ich 9,6. Ja komm, dann bleiben wir auch dabei. 9,6 mal 13,9. Das ist jetzt ein einfaches Schmierpapier, welches wir ja bekleben werden. Deswegen muss das kein hochwertiges Papier sein. Und dieses klebe ich jetzt einmal rundum mit doppelseitigem Klebeband. Ich nehme jetzt hier tatsächlich ich könnte auch Flüssigkleber nehmen. Wenn der sich wirklich nicht wellt, nehmen wir Flüssigkleber. Ich habe ja gesagt, ich werde in nächster Zeit häufiger Flüssigkleber verwenden, um für mich selbst herauszufinden, ja Mensch, ist das nicht vielleicht sogar das ein oder andere Mal tatsächlich die bessere Wahl? Es ist vielleicht und hoffentlich umweltfreundlicher, zumindest was den Verpackungsmüll angeht, wobei auch da, man müsste es wirklich mal, ich weiß gar nicht, wie man es rausfinden könnte, ob jetzt, ja, du kommst da gleich drauf, ob jetzt hier die Reststreifen von dem plus Verpackung oder die Verpackung hiervon und quasi Herstellung und Inhaltsstoffe, was davon eigentlich umweltfreundlicher oder umweltschädlicher sind. Das weiß ich leider nicht. So, du wolltest da jetzt unbedingt drauf? Komm, dann kommst du da drauf. So, und jetzt klebe ich einfach die Streifen drauf. Die längeren weiter in der Mitte, weil da brauche ich längere. Und ich sage mal, ansonsten kann ich das auch. Ich mache jetzt mal hier das Spannende in die Mitte
Und hier habe ich aber noch mal so einen anderen Streifen. Den kann ich einfach direkt, seht ihr das, dran kleben. Und ich klebe ohne Lücke, ich klebe direkt dran und mache mal fröhlich weiter. So. Und ihr seht, ich habe unterschiedlich breite Streifen. Das macht das Ganze dann auch lebendiger. Das empfehle ich also auf jeden Fall. Der ist jetzt ein bisschen konisch. Der ist nicht ganz parallel. Das ignorieren wir jetzt mal. Das dürfte eigentlich, ne? Der ist jetzt zum Beispiel zu schmal. Da muss ich schon was Längeres nehmen. Ja, der ist, ne, weil es muss ja hier und hier jeweils überlappen. Und wenn ihr so einen Streifen habt, der nicht ganz parallel ist, dann könnt ihr das sogar mit dem nächsten Streifen insofern auffangen, dass ihr da dann hier anlegt und hier sogar ein bisschen überlappt. Also das geht, das könnt ihr auf die Art und Weise korrigieren. Wer keinen Flüssigkleber hat oder keinen Flüssigkleber nutzen kann, der kann auch doppelseitiges Klebeband nehmen. Und wenn ihr nichts aus der Mitte rausnehmen wollt, könnt ihr einfach einmal außenrum kleben. Die sind alle irgendwie ein bisschen schief. Ist ja lustig. Was war denn da los bei mir? Ja gut, ich habe es halt nicht angelegt, um Streifen zu machen, sondern das Ziel war ja, die Maschine zum Quietschen bzw. nicht quietschen zu bringen. Von daher habe ich natürlich nicht darauf geachtet, ob das Papier parallel liegt. Jetzt klebe ich es hier wieder so ein bisschen drüber, damit der Streifen einigermaßen gerade ist. Jetzt hätte ich gerne, oh guck mal, hier ist sogar ein schwarzer. Ein richtig schwarzer Streifen. Ja, das sieht man sogar auch richtig. Ich hätte jetzt nicht gedacht, dass das so deutlich zum Vorschein kommt. Jetzt habe ich das Gefühl, dass hier die Klebe schon anfängt anzuziehen. Also vielleicht sogar in Etappen kleben. Da muss ich ja auch meine Erfahrungen sammeln. So, haben wir hier. Da ist dunkelblau. Nehmen wir jetzt den schmalen dunkelblauen. Und ich könnte jetzt auch abknipsen und von oben nehmen, aber ich möchte eigentlich die restlichen Streifen, will ich eigentlich gar nicht aufbewahren. Eigentlich möchte ich sie tatsächlich jetzt loswerden. Nehmen wir hier nochmal einen grünen. Und einen anthrazitfarbenen. Ja. Ihr solltet zusehen, dass nichts Weißes zu sehen ist. Und dann nehmen wir das hier. Den nehme ich ganz bewusst hier, den breiten. Dann werde ich aber gleich auch keine dunkle Mattung machen, weil dann wäre ja dunkel auf dunkel. Also entweder machen wir gleich eine weiße Mattung oder gar keine Mattung. Wie gesagt, das entscheiden wir gleich einfach, wenn es fertig ist. So. Wir nähern uns bereits dem Ende. Ihr seht, es ist eine sehr schnelle und sehr einfache Technik. Und das, was jetzt noch ein bisschen spannend für mich wird, ja, es sieht aus wie ein Knick, aber das ist das Muster von dem Cover. Ja, da waren ja hier so, keine Ahnung, was da drauf war, außer dem Schwein.
So, und wenn alles klebt, dann könnt ihr das anheben. Ja, das muss ich, glaube ich, hinterher draufkleben. Und jetzt könnt ihr einfach entlang der Linien schneiden. Wir fangen jetzt mal damit an, damit die Spitze noch eine Chance hat zu trocknen. Und auch da ist es jetzt wieder hilfreich, wenn ihr eure Maschine kennt und wisst, wo sie schneidet. Ansonsten schneidet ihr halt gegebenenfalls einen Millimeter von der Papiergrundlage ab. Das ist nicht schlimm. Ihr solltet darauf achten, dass es relativ gerade geschnitten wird. Und dann könnt ihr es einfach abschneiden. Und jetzt könnt ihr, weil ihr ja jetzt eine Seite geschnitten habt, guck mal gerade, ob ich im Bild bin. Ja, bin ich. Dann könnt ihr es wieder unten anlegen, sodass ihr immer einen rechten Winkel habt. Ich kann jetzt ja sogar bei 9,6 anlegen. Dann weiß ich ja, dass ich gerade schneide. Achso, jetzt habe ich nicht die Spitze jetzt weggeschubbelt, oder? Und hier weiß ich ja, kann ich bei 13,9 anlegen. Wie praktisch. Ist die Spitze noch da? Ja, sie ist noch da. Ja, und so sieht das fertige Ergebnis dann aus. Ich bin selbst immer wieder beeindruckt, wie toll das wirkt. Ich finde das ein bisschen lustig, dass das hier aussieht, als ob ich da Knicke drin hätte. So, wir wollten diese Karte nehmen und wir probieren einmal aus, wie es mit einer weißen Mattung aussähe. Ja, und es hebt das Ganze sehr freundlich ab. Das heißt, wir schneiden das einmal zu. Weil ich nehme Schmierpapier, das ist mir jetzt zu schade, da ein gutes Papier für zu nehmen für eine Mattung. Und schneiden auf 10 mal 14,3. Eben war 13,9. Ich bin mir nicht sicher, ob ich 13,9 oder 14,3 gesagt habe. Jetzt habe ich natürlich hier nicht Kleber bis ganz an die Spitzen gemacht. Also das müsst ihr dann tatsächlich gut verteilen, damit sich hier nichts löst. Auch da hätte mir jetzt doppelseitiges Klebeband besser gefallen. Ne, wenn ich das Ganze am Rand entlang mache, hätte ich das Problem nicht. Ansonsten hier, um sowas aufzukleben, da ist auf jeden Fall Flüssigkleber immer gut. Vor allen Dingen, weil man es noch schieben kann. Also das ist schon wirklich eine große Erleichterung. Jetzt muss ich noch die Richtung entscheiden. Ich finde es, glaube ich, so sogar noch cooler. Und dann habe ich mal so Restgrüße, die ich noch irgendwie übrig habe. Das hier hatte ich noch, da habe ich mal ausprobiert, wie ich denn diese Katze machen möchte. Und das hier habe ich. Das kann man aber darauf nicht so gut lesen. Das finde ich eigentlich in der Kombination schon gar nicht verkehrt. Das machen wir. Und wir kleben beides mit Abstand auf. Und ich habe aufgeräumt. Ich habe meine Schere wieder. Muss mal einmal auf die Uhr spinksen, weil ich zur Arbeit muss. Und meine Mittagspause gehört euch, da schneide ich dann das Video. Okay, nebenher esse ich dann mein Müsli. So. Ich werde es so nicht los. Ich will das weniger sagen, aber kriege ich nicht hin. Ich glaube, es gibt schlimmere Eigenschaften, als ständig so zu sagen. Achso, und ich hatte das jetzt hier noch nicht aufgeklebt, weil ich noch nicht wusste, ob ich irgendwas davon mit einer Niete festmache oder um die Ecke kleben will. Und jetzt hatte ich es gerade beim Drauflegen ja gesehen, ach nee, das ist eigentlich ganz schön so. Von daher, bevor ich die Sachen draufklebe, ich pittel jetzt nur einmal zu Ende ab. Loslassen. Kann ich das ja auch aufkleben.
versuche immer so ein bisschen an den Rand dran zu gehen. Wo ist mein... Ich habe dann immer hier so alte Karten und damit kann man das eigentlich ganz gut so verstreichen, auch am Rand entlang und gleichmäßig verteilen. Wobei es hier tatsächlich keine Hubbel oder sowas gibt. Aber dann hätte ich dafür gesorgt, dass es am Rand entlang ist. Klebe es einmal auf. Jetzt muss ich mal gucken, ob ich hier irgendwo eine Klebestelle fabriziert habe. Und dann kommt das da drauf und die Reste oder ja, in dem Fall der gar nicht beabsichtigte Abfall ist sehr schnell und sehr einfach zu einer netten Restekarte geworden. Im wahrsten Sinne des Wortes, das waren jetzt alles Reste, das waren jetzt alles Probesachen aus den Videos. So, ich wünsche euch ein wundervolles Wochenende. Mein nächstes Video kommt frühestens Sonntag, vorher schaffe ich es auf gar keinen Fall. Und dann hoffe ich, dass meine nächste Woche, dass mein Leben da wieder etwas entspannter wird, dass ein paar Dinge geklärt sind, nachhaltig geklärt sind, ohne weitere und neuere und größere Probleme heraufzubeschwören. Da dürft ihr mir die Daumen drücken. Auch wenn ihr jetzt gar nicht wisst, wovon ich rede. Und über eure Kommentare freue ich mich immer und beantworten werde ich alle. Ich brauche halt nur manchmal einen Augenblick. Also, habt ein schönes Wochenende. Bis dann. Tschüss.